Willkommen zu Ting Shur Chinesisch. Im Folgenden erzähle ich dir 3 weitere Geschichten zu wichtigen Sprichwörtern, die chinesische Weisheiten enthalten und die man als Chinesischlerner kennen sollte. Solltest du den ersten Teil der Reihe noch nicht kennen, kannst du ihn dir gerne auch noch anschauen. Das entsprechende Video ist oben verlinkt. Das erste Sprichwort ist Hu Jia Hu Wei. Der Sinn auf Deutsch lässt sich ungefähr so übersetzen: Leute mit fremder Macht einschüchtern. Hier die Geschichte hinter dem Sprichwort. In einem fernen Wald lebte ein alter, mächtiger und furchterregender Tiger, vor dem alle anderen Tiere große Angst hatten. Eines Tages fing er einen Fuchs. Der schlaue Fuchs setzte zu einer List an, als er bemerkte, wie aussichtslos seine Lage war und es kein Entkommen für ihn gab. Laut sprach er zu dem Tiger: »Wie kannst du es wagen, mich zu fressen? Ich wurde vom Himmelsgott dazu ernannt, über alle wilden Tiere zu wachen. Wenn du mich frisst, widersetzt du dich damit dem Befehl des Himmelsgottes.« Der Tiger erstarrte bei diesen Worten. Der Fuchs fuhr fort: »Wenn du mir nicht glaubst, folge mir einfach und sieh selbst, wie alle Tiere, sobald sie mich erblicken, in Panik davonlaufen.« Der Tiger, beeindruckt von der Selbstsicherheit in der Stimme des Fuchses, begann dem Fuchs zu folgen. Überall, wo sie hinkam, flohen die Tiere in alle Richtungen. Der Tiger sah nur, wie die Tiere vor ihnen flohen, ohne zu wissen, dass der wahre Grund für ihre Furcht er war. Stattdessen glaubte er fest daran, dass sich die Tiere vor dem Fuchs fürchteten. Aus Angst vor möglichen Konsequenzen eilte auch der Tiger schließlich davon. Hu, Fuchs. Jia, gefälscht. Hu, Tiger. Wei, Macht. Hu Jia Hu Wei. Der Fuchs brüstet sich mit der Macht des Tigers. Das zweite Sprichwort ist Shou Zhu Dai Tu. Diese Geschichte veranschaulicht, dass der Wunsch nach Erfolg ohne harte Arbeit und Anstrengung oft mit Enttäuschung endet. Hier die Geschichte. In früheren Zeiten lebte ein Bauer, der täglich hart arbeitete, um seine Felder zu bewirtschaften. Eines Tages sah er während seiner Arbeit einen Hasen, einem Pfeil gleich heranrasen. Er rannte so schnell, dass er nicht auf seine Umgebung achtete und gegen einen Baumstamm rannte, wo er sich schließlich tödlich verletzte. Der Bauer hob den Hasen auf und freute sich. »Das ist großartig! Heute gibt es Hasenfleisch zum Essen.« Die ganze Familie genoss ein fröhliches Mahl und der Bauer dachte sich: »Ich habe heute wirklich Glück gehabt, dass der Hase gegen den Baumstamm gerannt ist. Vielleicht passiert morgen genau dasselbe. Ich werde einfach wieder unter diesem Baum darauf warten, dass ein weiterer Hase gegen den Baumstamm rennt.« Am nächsten Tag ging er aufs Feld, weigerte sich zu arbeiten und wartete unter dem Baum in der Hoffnung, dass ein Hase erneut gegen den Baum laufen würde. Er wartete und wartete, saß immer noch gegen den Baumstamm gelehnt da, als die Sonne unterging. Aber kein weiterer Hase prallte gegen den Baum. Etwas frustriert setzte er sich auch am zweiten Tag erneut unter dem Baum und wartete. Er wartete und wartete, so lange, bis das Unkraut auf seinen Feldern höher wuchs als die Pflanzen, die er bewirtschaftete. Noch immer war kein Hase in Sicht. Shou, Wache halten. Zhu, Baumstamm. Dai, warten auf. Tu, Hase. Shou Zhu Dai Tu. Auf Zufälle warten, um Hasen zu erbeuten, die gegen einen Baumstamm rasen und tot umfallen. Das dritte Sprichwort ist Zuo Jing Guan Tian und beschreibt Menschen, die aufgrund ihrer begrenzten eigenen Sichtweise und Arroganz nicht bereit sind, neue Erfahrungen und Wissen zu akzeptieren. Hier die Geschichte. Früher lebte eine kleine grüne Kröte in einem Brunnen. Sie war sehr zufrieden mit ihrem kleinen Reich und prahlte gerne. Sie lud einen Vogel ein, sie in ihrem Brunnen zu besuchen, aber der Vogel sagte: »Was gibt es im Brunnen zu sehen? Komm du raus zu mir. Draußen gibt es einen unendlichen, weiten, blauen Himmel, hohe Berge und wunderschön duftende Blumen.« Die kleine Kröte glaubte ihm nicht und behauptete felsenfest, dass der Himmel nur so weit sei wie die Öffnung ihres Brunnens. Der Vogel, der schließlich keine Lust mehr hatte, weiter mit ihr zu diskutieren, flog weiter. Die Kröte lud auch eine vorbeikrabbelnde Schildkröte ein, in ihrem Brunnen zu schwimmen. Die Schildkröte entgegnete stattdessen, die Kröte solle doch lieber hochkommen und mit ihr gemeinsam im weiten Meer schwimmen, und sagte:
Du hast dein ganzes Leben lang im Brunnen verbracht, also weißt du nicht, wie groß die Welt hier draußen ist. Die kleine Kröte blieb jedoch fest davon überzeugt, dass die Welt nur so groß sei wie die Öffnung ihres Brunnens. So, sitzen, Jing, Brunnen, Guan, schauen, Tien, Himmel. So, Jing, Guan, Tien, in einem Brunnen sitzen und in den Himmel schauen. Machen wir nun einige Übungen, damit du dich diese Sprichwörter besser einprägen kannst. Drücke die Pausentaste, wenn du etwas Zeit zum Nachdenken brauchst. Erste Übung: chinesische Sprichwörter und deutsche Aussagen zuordnen. 坐井观天, 狐假虎威, 守株待兔. Darauf warten, dass einem die gebratenen Tauben ins Maul fliegen. Nicht über seine Nasenspitze hinaussehen. Stärke vortäuschen, um zu beeindrucken. Zweite Übung. Fülle bitte die Lücken aus. 坐, 观, 假, 威, 守, 待.